Wönders GmbH ist ein mittelständisches Logistik- und Transportunternehmen. Wir sind 1954 gegründet worden durch meinen Großvater Wilhelm Wönders. Heute haben wir knapp 450 Mitarbeiter und sind sehr stark in der Speditions- und Logistikbranche tätig. Ja, seit gut 20 Jahren setzen wir die Produkte von Cypherlab ein, begonnen mit der 8200er Serie, damals sowohl im Transportbereich als auch in der Lagerlogistik, im Transportbereich, in der Touren- und Ablieferscan-Zustellung bei den Händlern, in der Lagerlogistik, später auch mit den 8400er und 8200er Geräten, dann die komplette Lagerverwaltung für einen großen Kunden im Chemiebereich in einem Standort abgedeckt. Cypherlab ist Anbieter von mobilen Datenerfassungsgeräten. Wir entwickeln und fertigen diese mobilen Terminals seit über 30 Jahren in der Auto-ID-Hochburg Taipei in Taiwan. Cypherlabs Auto-ID-Lösungen werden in verschiedenen Industrien, in Gesundheitswesen, in Transport- und Logistikanwendungen eingesetzt. Ja, seit 2015 setzen wir auch Scanner der RS-Serie ein, damals begonnen mit dem RS30-Scanner. War für uns eine echte Revolution in der Logistik, ein Smartphone-ähnliches Gerät auf Android-Basis. Wir haben früh begonnen, mit unserem Systemhauspartner iSki zusammen dedizierte Applikationen zu entwickeln, die ganz genau auf die Kundenbedürfnisse zugeschnitten sind. Zum Beispiel haben wir im Transportbereich eine eigene Touren-Applikation entwickelt, die unseren Fahrer sehr dediziert dabei unterstützt, die Ware beim Händler bei der Ablieferung auszuscannen. Anderes sehr schönes Beispiel ist unsere Lagerlogistik, in der wir umfangreiche verschiedene Applikationen mit iSki zusammen entwickelt haben. Unter anderem mit einem sehr großen Fokus in der Qualitätssicherung, Fotodokumentation, auch dort wieder mit der Möglichkeit, Daten automatisch und in Echtzeit an unsere nachgelagerten Systeme zu übermitteln. Ein ganz wichtiger Aspekt für unsere Kunden ist die Qualität, sowohl im Wareneingang als auch im Warenausgang bei der Zustellung der Teile zu den Endkunden. Wir haben hierfür eine bestimmte Applikation entwickeln lassen, unsere Fotodoku-App, die uns ermöglicht, in verschiedenen Prozessschritten Arbeitsabläufe mit Bildern zu dokumentieren. Diese werden anschließend über Daten, Mobilfunkanbindung direkt an unsere nachgelagerten Systeme übermittelt. Die Applikation funktioniert so, dass ein Mitarbeiter sich mit seiner eigenen Mitarbeiterkennung einloggt, dazu einen Barcode, der das Teil eindeutig identifiziert, einscannt und dann x-beliebig viele Bilder in einer sehr hohen Auflösung zu diesem Vorgang erstellen kann. Ein weiterer wichtiger Anwendungsbereich ist für uns das Behältermanagement. Wir haben dort eine Applikation entwickeln lassen, Ready Caddy Go, die uns ermöglicht, die Bewegungen der eingesetzten Umlaufpackmittel, vornehmlich von Rollcaddies, verfolgen zu können. Die Applikation ermöglicht zum einen das Ausscannen eines Rollcaddies für eine bestimmte Händlertour, aber auch die Rücknahme und die Inventurscans. Die ganzen Daten laufen von dort auch wieder über Mobilfunk automatisch in unsere Datenbanken rein und ermöglichen uns so zu wissen, wo gerade welcher Behälter sich befindet. Cypherlab ist sehr flexibel. Wir haben sehr schlanke Entscheidungsstrukturen. Wir sind sehr produkt- und entwicklungsfokussiert und können deshalb auch sehr schnell und sehr flexibel auf Kundenwünsche reagieren. Ja, mein Name ist Volker Latus und ich bin der IT-Leiter der Wönders Spedition. RemoCloud bringt uns den Vorteil der schnelleren Konfiguration. Wir haben früher bis zu 3,5 Stunden gebraucht, um einen Scanner vernünftig zu konfigurieren. Wir haben mehrere Projekte und dadurch mehrere Anforderungen. Wir konfigurieren heute im Schnitt 30 bis 40 Minuten an einem Scanner. Wir haben jetzt mit der RemoCloud die Möglichkeit, wenn wir die Geräte dann aufgenommen haben, jedes neue Gerät wird automatisch aufgenommen, die neuesten Softwarestände zu pflegen und das natürlich später auch aus der Ferne zu administrieren. Das heißt, die Geräte kommen für Software-Updates nicht mehr ins Haus, sondern werden vor Ort an den verteilten Standorten über die RemoCloud gewartet. Das ist unser ganz entscheidender Vorteil.
Cypherlab ist für uns ein sehr zuverlässiger Anbieter und auch Partner im Bereich der Scanner. Seit über 20 Jahren setzen wir die Produkte ein und wir sehen über die ganzen Generationen eine kontinuierliche Weiterentwicklung, sowohl in der Qualität der Geräte als auch in den Möglichkeiten, diese anzuwenden. Für uns in den verschiedenen Anwendungsbereichen ist es zum einen sehr wichtig, ein zuverlässiges und sehr robustes Gerät zu haben, aber auch die einzelnen Funktionen dort hinter, wie zum Beispiel die Weiterentwicklung der Kamerastärken, um höher auflösende Bilder erstellen zu können, oder auch die Möglichkeiten, über verschiedene Anbindungen, WLAN, Mobildaten, Daten übermitteln zu können, bieten uns die Flexibilität, die wir in unseren Geschäften brauchen.